Also heute Morgen ist mir mein Handy runtergeknallt, Homebutton kaputt, Display kaputt. Ich war im Motul-Laden, wo wir unseren Vertrag haben. Die konnten mir nicht helfen, aber die haben sofort hier den Laden in der Goethestraße empfohlen. Ich muss sagen, hervorragend. Binnen 30 Minuten war alles erledigt. Ich habe alles neu, das Handy sieht aus wie aus dem Laden, ganz frisch. Ich bin voll happy und werde den Laden sofort wieder weiterempfehlen. Große Klasse, wunderbarer Service, der unbedingt weiterempfohlen werden muss. So super ist der.